Freude, schöne Gotterfunken, Tochter aus Elysium. Wir betreten, feuer trunken, himmlische dein Heiligtum. Dein Zauber linden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt. Wenn der große Wurf gelungen, eines Freundes Freund zu sein, wer ein huldes Weib errungen, mische seinen Jubel ein. Ja, wer auch nur eine Seele seinen nennt auf dem Erdenrund, und wer es nie gekonnt der Stele, weinend sich aus deinem Bund.